Liebes Mozartfest Würzburg, die Gruppe Bittler-Buh aus Hamburg, wir haben unseren Humor nicht verloren. Leider können wir natürlich in diesem Jahr nicht dabei sein, aber wir freuen uns ganz wohl aufs nächste Jahr. Bleiben Sie uns freu und bleiben Sie vor allen Dingen gesund. Tschüss, Dach Bittler-Buh! Tschüss, auf bald!